Ja, hallo, einen schönen guten Morgen aus dem kalten Bayern, liebe Freunde, zu einem neuen Porsche 356 Dreh. Der Porsche 356 ist ja die letzten Jahre ein sehr, sehr erfolgreiches Modell geworden, immer mehr, eigentlich schon wie seinerzeit, als es losging in den 50er Jahren. Wir haben hier heute einen ganz besonderen 356 und zwar, der ist bei der Firma Drauz in Heilbronn seinerzeit gefertigt worden. Porsche hat einige seiner Fahrzeuge, die Karosserien woanders bauen lassen, so auch diesen hier. Das Auto gab es nur im Baujahr 1958 und 1959 und er ist eigentlich der Nachfolger vom legendären Porsche 356 Speedster. Ja, wie gesagt, sind nur 1350 Exemplare gefertigt worden. Man kommt kaum an so ein Convertible D ran. Also genau heißt der Wagen 356a Convertible D und gab es in zwei Varianten, 1600er Motor oder 1600er der S. Das ist hier einer mit 75 PS, also die stärkere Variante. Und alle diese Autos sind ja damals mehr oder weniger in die Vereinigten Staaten gegangen, in die USA, sind da verkauft worden oder ganz wenige in Kanada und noch viel weniger in Deutschland. Unser Auto ist damals nach Kanada gegangen, gibt also auch kanadische Papiere hier zu dem Auto, zeige ich euch gleich. Ja, und dann haben wir das Auto bekommen in der Nähe vom Volkswagenwerk. Der Wagen hat gehört an einem deutschen Ingenieur, der das Auto lange gehabt hat. Die Karosserie ist bilddokumentiert sehr gut gemacht worden in Kanada. Da hat er auch neue Bodenbleche bekommen, neue Schweller bekommen. In Kanada gibt es eben auch Salz auf den Straßen. Ihr wisst ja, da ist auch teilweise ziemlich kalt. Und ist aber gut gemacht. Und die Technik hat dieser Ingenieur gemacht aus Wolfsburg, der das Auto, der sich total auskannte. Und das merke ich jetzt schon. Also fahren tut er toll. Der Motor hört sich super an. Und vor allen Dingen, es geht hier gerade hoch, der hat auch Kraft. Wundert mich. Also wenn ihr die normalen Speedster habt mit 60 PS, dann muss man mal gut schalten. Aber er hier, der spürt man, er hat die 75 PS Maschine, läuft schön. Ist eigentlich ein ziemlich sportliches Gerät. Und mal kurz erklärt, der Unterschied zwischen dem Speedster und dem Convertible D sind eigentlich die viel besseren Sitze. Das merke ich jetzt auch. Man sitzt da sehr bequem drin. Und er hat Scheiben, er hat Kurbelfenster. Das hat der Speedster aus der Zeit, ab 54 hatte ja nur Steckscheiben. Und da sitzt man eigentlich mehr oder weniger im Freien. Ist ja auch nur für Amerika gebaut worden damals, da war das nicht ganz so wichtig. Hier ist es halt anders. Das ist ein Convertible D. Er hat Kurbelfenster. Er hat hier oben auch die Chrom. Also das sieht alles ein bisschen anders aus, das Auto. Es ist einfach die modernere Version vom Speedster. Die war aber dann auch 1959 schon beendet. Also das Auto ist nur 2 Jahre gebaut worden. Und das macht ihm natürlich in der 356 Gemeinde zu einer Besonderheit, die auch entsprechend wertvoll ist. Also so ein Wagen wird heute gehandelt bis 300, teilweise 330.000 Euro. Er hier liegt deutlich drunter. Wir verlangen 235,5 für das Auto. Und das ist bei dem, was er alles in allem bietet, das ist echt korrekt. Und das ist gerade jetzt, man merkt ja irgendwie, dass das Geld weniger wert wird. Eine absolut, wie ich meine, stabile Geldanlage. Das, was heute dafür bezahlt wird, bekommt man morgen auch wieder. Ich bin sogar der Meinung, mehr. Das sind Autos, die gehen nach oben, da gibt es nicht viele von. Wichtig ist die Karosse bei so einem Auto. Technisch weiß ich, ist er gut gemacht. Ich kenne ja den Herrn gut. Der ist auch bei einer ganz bedeutenden Werkstatt hier in Pflege gewesen. Der Herr ist 75 Jahre alt, der diese Werkstatt betreibt. Ich habe mit dem über das Auto gesprochen. Er meinte, das ist ein guter Wagen. Er hat zwar kleine Mängelchen, aber das ist alles nicht groß, was doll ist. Er hat hier zum Beispiel einen Riss an der Scheibe hier vorne, könnt ihr sehen. Auch das Gummi ist nicht ganz richtig angepasst an der Scheibe. Also meistens fährt man den ja sowieso im Sommer, da ist das sowieso egal. Das kann man machen, aber ich sage mal, das sind Kleinigkeiten. Deswegen kostet er auch keine 300.000 Euro. Aber das ist ein Auto, was wirklich gut fährt. Guck mal, Paul, wie schön der losgeht. So, hier ist eine Ortschaft, müssen wir aufpassen mit dem Losgehen. Aber er fährt echt gut, auch Lenkung und so. Also, es ist ja das Tolle am 356. Da liegt kein Gewicht auf der Achse. Er hat da seinen Boxermotor hinten. Vorne ist ein kleiner Kofferraum. Hier haben wir Sitzbänke. Ja, das ist also da hinten für Kinder ist es schon knapp. Da könnte er eher einen Hutkoffer oder sowas hinlegen. So, ach ja. Also fahren tut das schön, kann ich euch jetzt schon sagen. Blinker funktioniert.
Es sind so an einigen Details, ist das alles nicht ganz neuwertig. Man hat hier zum Beispiel, das gehört nicht so, hat man irgendwie Alu drüber geklebt. Wahrscheinlich war das Lenkrad nicht mehr so ganz perfekt, aber es ist das Originale. Und ich persönlich finde sowas mit Charisma schöner. Es sind auch übrigens hier die Originalinstrumente. Die haben auch ganz leicht hier, ja, so Rost oder wie auch immer, ist poliert, aber ist ein bisschen durch. Finde ich trotzdem schön. Neu kann man immer machen, aber so schön authentisch original ist schon toll. Wollen wir da hinten drauf fahren? Ja. Okay, ach guck mal, hier sind die Mädels. Hallo. Waren unfreundlich. Die meisten grüßen uns ja mit dem alten Auto. Aber gut. Aber der zieht gut ab. Guck mal, der geht richtig los. Also das Auto hat gut Dampf. Motor hört sich ganz gesund an. Fährt wirklich schön. Auch so Fahrwerk und so, das ist ja auch gemacht worden. Der schaltet gut. Jetzt wollen wir mal bremsen, wie er bremst. Ja, gut. Ja, auch in Ordnung. Ne? Kann man nichts zu sagen. Also das ist ein Auto, sage ich jetzt mal, reinsetzen, losfahren. So ist der. Ich fahre besser hinten rum. Man weiß dann, ah, hier ist Dreck. Guck mal hier, da ist Dreck. Oh, da können wir nicht durchfahren nachher. Ich hoffe nicht da oben. Da müssen wir mal aufpassen mit unseren Autos. Die sind halt schon was Besonderes. Und da fahren wir nicht durch den Matsch und nicht durch den Schlamm und auch nicht bei Salz. Wir haben ja heute plötzlich schönstes Wetter. Es ist zwar richtig kalt, kann ich euch sagen, aber wir fahren Auto, wir fahren offen. Und nur die Harten kommen in den Garten. Das ist auch unser Motto, das kennt ihr ja. Und bei uns ist es so, wir haben einfach Freude an alten Autos. Das muss man genießen. Und ich genieße auch so einen Tag. Da ist noch Frost im Moment auf der Wiese. Wir müssen 0 Grad haben, schätze ich mal. Aber egal, die Sonne ist gerade durchgekommen. Und es macht Spaß, jetzt mit dem 356 hier rumzufahren. Vor allen Dingen, weil kein Mensch unterwegs ist. Sowas liebe ich ja, wenn man ganz alleine fahren kann. Also laufen, mein erster Eindruck wirklich gut. Müssen wir hier aufpassen. Hier ist Dreck auf der Wiese. Sonst bleiben wir hier auf der Wiese stehen. Das war hier? Schön, ja. Machen wir das hier? Ja. Ja, wir halten jetzt mal hier auf der Wiese an, sagt Paul, ist vielleicht besser, weil da ist doch ein bisschen der Schlamm. Ja, ja, das ist unser Drauz. Hat einen 200 Kilometer Tacho, könnt ihr hier sehen. Das Auto sollte auch 160, 165 schnell sein. Hier ist der Aschenbecher hier vorne, klein und niedlich. Damals hat man ja noch geraucht, war damals aktuell. Hier das schöne Porsche-Zeichen. Ja, und das Leder. Ich sag mal, die Lederarbeiten sind in Ordnung. Aber das habe ich schon besser gesehen. Aber man nutzt ja so ein Auto. Man sieht auch, dass hier die ganzen Kurbeln, das ist alles noch original. Es ist eben nicht 100%ig, aber es ist eben original. Man hat das wieder verwendet. Teppichschlinge ist neu gemacht worden. Das ist auch die Originale. Auch die Gummimatten unten sind die richtigen. Also das ist mir schon aufgefallen. Wir steigen jetzt mal aus. Kann man übrigens hier vorne schön sehen. Zeigt euch, hier sind ja die, ich hatte euch ja eben gerade gesagt, kommt von Drauz Heilbronn. Könnt ihr hier vorne sehen, das Plättchen für die Karosserie ist da vorne drin. Na, die Firma Drauz in Heilbronn hat ja seinerzeit das gebaut. Wie ist der Lack? Also kann ich euch sagen, toller Lackauftrag, das ist sehr, sehr gut gemacht worden. Der Chrom von den Lampen absolut ordentlich, hat sogar die original heller Nebellampen. Finde ich total klasse, ist nämlich ganz, ganz selten. Und schaut mal hier, wie die Haube sitzt. Das ist gut gemacht. Auch hier original, gut im Zustand. Die Grillen vorne, also das ist alles in einem ordentlichen Zustand und ich finde auch, das ist nicht dieses Quietschrot, das ist nicht so ganz mein Fall, das ist so ein Tick so Weinrot, Kaminrot. Ich finde, das steht dem Auto unglaublich gut. Schaut euch mal diesen schönen Wagen an. Also karosserietechnisch, die Türen sitzen gut da drin, die haben ein gutes Spaltmaß. Kann man vielleicht hier vorne auch mal kurz zeigen im Schatten. Mal sehen, die Sonne ist ein bisschen hart, weil die so tief steht. Aber schaut mal hier, das ist schön gearbeitet hier vorne. Der Chrom sitzt auch gut da drauf, auch hier unten da vorne. Also das ist alles eine ordentliche Arbeit. Hier ist nochmal das Drauz-Schildchen. Germany vom Karosseriebauer. Innen hat er cognacfarbenes Leder. Ja, ich sag mal, also die Restaurierung ist ja schon ein paar Jahre her. Man sieht, dass das ein bisschen platt gesessen ist, aber nicht schlimm. Also es ist eben nicht ganz neu. Das ist auch das richtige Leder, was sie hier verarbeitet haben. Und ich meine, man kann das so lassen. Und ich meine, notfalls, wenn ihr mal im Winter, wenn ihr den Wagen erworben habt, das mal zum Sattler bringt, dann kann man die Pfeifen ein bisschen aufpolstern lassen. Aber dann ist das weiterhin wirklich ein schöner Wagen. Ja, hier hinten kann man schon erkennen, 1600 Super Porsche. Super ist halt eben die stärkere Ausführung gewesen mit 75 PS. Ich zeige euch mal, wie das aussieht. Das sieht dann so aus. Technik hat der Eigentümer gemacht. Der Herr ist heute 82 Jahre, der hat einfach gesagt, jetzt bin ich genug Oldtimer gefahren in meinem Leben. Er hatte ja wirklich geliebt, die Autos. Er hatte noch 4 Stück.
Und wir haben auch diesen schönen Speedster, den wir gerade im Angebot haben, haben wir auch von ihm. Und ja, er hat gute Autos, sonst wären wir da gar nicht eingestiegen. Und das ist jemand, ich habe mich mit dem lange unterhalten, hat auch wirklich einen guten Sachverstand. Er hat das ja für sich gemacht. Also er hat das nicht restauriert, um es zu verkaufen, er hat es für sich gemacht. Das heißt, das Ehepaar ist damit immer gefahren. Das ist für mich immer ein gutes Zeichen. Von älteren Herrschaften bekommen wir immer sehr, sehr gute Autos. Also die schreiben hier im Gutachten, ich glaube Zustand 2 oder 2+. Aber ich persönlich bin, das ist eine 2,5 minus, sage ich mir irgendwie sowas. Ich bin nur ein bisschen kritischer. Aber ich finde, es ist ein schöner Wagen rundherum. Ich meine, das sind hier zum Beispiel nur noch die Originallichter. Man sieht, dass die ganz leicht brechen innen. Das ist halt das alte Plastik, aber das ist nicht kaputt. Und ich finde, das gibt dem Auto Charme. Also finde ich so schöner, da sieht man übrigens Kanada, er hat komplett rote. Die Deutschen waren ja schon zweifarbig gelb. Das hat er nicht. Ja, also ist wirklich ein schöner Wagen. Fährt sich auch gut. Was mir aufgefallen ist, der zieht richtig gut durch. Das Auto hat eine sehr, sehr gute Leistung. Und die 75 PS hat er auch wirklich. Aber ein tolles Auto, hat die schönen originalen Radkappen drauf, die Stahlfelgen, gute Stoßstangen, die auch gut angebracht sind, ein schönes Spaltmaß, der Wagen ist gut lackiert, wie ich meine, und er hat Matching Numbers. Also laut Register, das haben wir, da kommt das Auto vor, hat er Matching Numbers. Und sonst, also jemand, der sich einen tollen Oldtimer kaufen möchte, der sagt, ich will einen wertstabilen Wagen haben, der selten ist. Auto ist selten, habe ich euch gesagt, 1300 sind ja nur gebaut worden davon. Und dann, ich weiß jetzt gar nicht, von der starken Version wahrscheinlich noch mal viel weniger, ist das sicherlich ein sehr, sehr spannendes Auto. Ja, also was uns die letzten Jahre überrascht, wir haben ja erst gedacht, der Porsche 356 ist gar nicht mehr in, aber es kommt ja meistens immer ganz anders, als man denkt im Leben. Also wir haben ganz starke Nachfrage. Wenn man solche Autos bisher hat, die sind alle weggegangen. Und man muss natürlich gucken, dass es ein guter 356 ist. Es gibt auch solche Autos, die völlig verfuscht sind, die kann man dann vergessen. Aber er hier zum Beispiel, der ist nicht verfuscht und der ist vor allen Dingen selten. Guck mal, wie der geht. Oh, der fährt aber richtig gut. Guck mal, der geht aber richtig ab, du. Klasse. Also das Auto fährt richtig toll, er hat richtig Brause. Kann ich nur empfehlen, das ist wichtig bei einem 356. Wenn der nicht richtig Dampf hat, dann macht er keinen Spaß. Aber Maschine hört sich toll an, man merkt, dem Ingenieur ist nicht zu schwer, da hat einer gut dran gearbeitet. Hallo, jetzt haben sie uns auch gegrüßt. Wunderbar. Ja, ist doch herrlich. Also macht doch richtig Spaß heute Morgen wieder bei diesem Wetter. Ist richtig im Wetter, um 356 rauszuholen. Und da kann man offen fahren. Wenn man dann eine dicke Jacke anhat, so wie ich, schöne Kappe über die Ohren, Brille im Ernstfall, ach wunderbar. Total toll zu fahren. Ach ja. Ja, also hier mal ganz kurz die Akte zu dem Auto. Da ist das Convertible D-Register, da ist unser Auto, da findet man ihn. Dann hat er ein ganz aktuelles Classic Data Gutachten. Ich meine, gut, da steht nichts drin, da steht halt drin Zustand 2+, okay. Das ist ganz aktuell. Wie gesagt, ich bin da mal ein bisschen kritischer. Hier sind die original kanadischen Papiere. Auto hat aber längst eine deutsche Zulassung, das haben wir gesagt. So, und dann haben wir hier die Fotos, wo man wirklich sieht, die sind zum Glück alle da, dass das Auto in dieser Werkstatt sehr gut gemacht wurde. Also kann man sehen, hier die neuen Teppiche, so gehört das auch beim 356, da ist die Karosse. Man sieht, dass das alles komplett gut gemacht wurde. Da ist der Motor, der draußen war. Da weiß ich aber, das ist von unserem Ingenieur, von dem Eigentümer, der jetzt 82 ist, alles nochmal revidiert worden. Hier schaut mal hier Karosse. Also ist alles gut gemacht worden, Bilder sind dabei. Hier bitte sehr. Also das sieht doch anständig aus. Da haben sie dann das beige Dach drauf gemacht. Könnt ihr hier auch sehen, wie das aussieht. Dann von innen und dann kam dann da die Sitze neu rein. Verdeck ist gemacht worden, hinten auch der Kasten ist gemacht worden. Ja, und so sieht das Auto dann fertig aus mit neuem Verdeck. Das haben wir jetzt nicht hochgeholt, weil ich fahre so ein Auto echt ungern geschlossen. Macht man eigentlich nur, wenn es regnet. Und da habe ich jetzt keine Lust zu. Das Wetter ist ja traumhaft, könnt ihr ja sehen. Ja, das gibt es zur Akte. Da gibt es noch jede Menge mehr Bilder dazu. Aber die wesentlichen haben wir euch jetzt mal gezeigt. So, letztes Mal ist mir hier der Hut weggeflogen. Das passiert uns heute nicht. Ich habe mich ganz fest hier montiert. Ja, also wie ich meine, schönes Auto. Jetzt haben wir da leider ein bisschen Schlamm dran. Aber gut, okay, so what.
Das passiert langsam bei unserem Fahrrad. Aber guck mal, wie schön der hier aussieht. Was sieht das Auto schön aus? Was hat er? Ein schönes, harmonisches Gesicht. Also ich finde, ein 356 ist auch ein totaler Sympathieträger. Ich habe es noch nie erlebt, dass man da böse Gesichter hat, wenn man mit so einem Auto vorbeigefahren kommt. Ich meine, das ist das Tolle. Die Autos sind mittlerweile relativ wertvoll, haben eine ganz tolle Wertstabilität vor allen Dingen auch und ihr habt Freude. Und da kommt keiner und sagt, jetzt gehe ich da mit dem Schlüssel rum. Oder dazu ist das zu sehr Sympathieträger, so ein Wagen. Also mir macht der Spaß. Und was noch ganz wichtig ist für einen 356, der sieht von außen relativ klein aus, aber da passen 2 Meter Männer rein und sitzen immer noch gut. Finde ich ganz, ganz wichtig. Ist ein Auto, was auch von einer Dame gut gefahren werden kann, weil er leicht ist auf der Vorderachse. Also ein optimales Gerät. Und schaut mal selber, wie sympathisch so ein 356 aussieht. Das ist ein Auto, was mir persönlich total gefällt und ich kann euch das auch wirklich empfehlen. Also schalten tut er sich sehr schön, der Wagen, hat ja eine Viergangschaltung, oben links ist der Rückwärtsgang. Ist eigentlich alles so ein bisschen käfermäßig. Also wer früher Käfer gefahren ist, einen Käfer kennt, das ist eigentlich ein Luxuskäfer, so kann man so einen 356 beschreiben. War aber damals der absolute Riesenerfolg dieser Marke. Und was ich feststelle, ist, dass die 356 im Preis überall immer weiter hochgehen. Wenn einer einen guten 356 hat, wird er verkauft. Also das steht fest, das habe ich schon zu oft beobachtet. Es gab mal so eine Phase, da war es ein bisschen ruhiger, aber das ist absolut vorbei. Und wenn ihr mal einen schönen 356 für uns habt, bitte gleich anrufen, habe ich größtes Interesse. Wir kaufen auch Autos, meldet euch bitte bei uns. Porsche 356 ist mein Ding, ist halt ein Sympathieträger, ist ganz wertstabil und kann man sich irgendwo noch leisten. Es gibt ja heute Autos, die kosten 1 Million oder mehr. Das ist hier ja nicht der Fall. Das ist ein Auto, was bezahlbar ist und wo ich euch sagen kann, die letzten Jahre geht es immer weiter leicht nach oben. Ging nie nach unten. Finde ich ganz wichtig und ich glaube, dass solche Autos in absehbarer Zeit auch über 300 kosten und sogar bis 400 gehen, wenn sie selten sind. Müssen natürlich auch gut sein, weil so einen Wagen zu restaurieren hier, wenn der morsch ist. Das Problem ist, wenn die nicht gemacht sind im Unterboden oder überhaupt in der Karosserie, kann das sehr, sehr teuer sein. Naja, also laufen tut unser Auto toll und da die Karosserie ja gemacht ist, auch der Unterboden, ist das kein Risiko. Da müsst ihr immer nachfragen. Wenn ihr euch einen 356 kauft, müsst ihr fragen nach dem Unterboden, ist das gemacht, ist das Bild dokumentiert, weil das ist bei dem Auto eine Riesenschwäche. Auch vorne rechts und links unten, wo die Kotflügel aufhören, sind es ja auch durch. Ist ein gefährliches Auto, das muss man wissen, aber wie gesagt, bei dem ist das gemacht und es ist gut gemacht. Und guck mal, wie der losgeht hier. Also fahren tut er toll. Absolut ein Auto, was sich richtig gut bewegt, muss ich wirklich sagen, das begeistert mich. Der hat richtig Dampf, tolles Auto. Also ihr könnt ja fast 90 oder 95 PS haben, wie ein SC, so fährt er sich. Ja, also Fazit zu unserer Probefahrt, zu unserem Test, den wir hier machen. Auto läuft sehr schön, ich bin von der Technik persönlich begeistert. Der schlicht nichts in den Achsen. Toller Motor, also wie gesagt, wir haben das bei unserem Speedster schon, den wir auch gerade zum Verkauf verhandeln. Der läuft genauso toll. Ich weiß nicht, aber der kennt sich wirklich aus mit seinen Autos, wie er die macht. Läuft absolut super, spotzt nicht, verschluckt sich nicht, hat tolle Leistung. Und es kommt ja darauf an, dass so ein Auto einen guten Motor hat, dass er gut fährt. Und da die Karosserie gut gemacht ist, sind da auch keine Probleme. Man hat halt hier viele Altteile verarbeitet. Man darf ja nie vergessen, so ein Auto ist gebaut worden 1959. Das ist mittlerweile 65 Jahre her. Da sind die Teile nun mal alt. Das sind halt die Originalteile. Und das ist kein Neuwagen. Aber selbst wenn man für Zehntausende Reparatur ist, das kann immer vorkommen. Aber der Wert dieses Autos hier, wenn der substanziell gut ist, bleibt erhalten. Das ist zumindest die letzten Jahrzehnte so gewesen. Und ihr habt eine Riesenfreude mit so einem Wagen. Das macht doch echt Spaß. Da kann man sein Geld toll durch die Gegend fahren. Es geht nicht kaputt, man hat keine Inflation. Das ist das Schöne an so einem 356. Also wirklich, mir macht das immer Laune, so ein Wagen. Könnt ihr, glaube ich, auch merken, dass ihr richtig Spaß dran habt. Und dieser geht wirklich besonders gut, kann ich nicht anders sagen. Der läuft echt klasse. Zieht auch gut die Berge hoch. Ihr wisst ja, wir sind hier im Bayerischen, da geht es immer hoch und runter.
Aber das macht er ganz toll. Also wirklich schön zu fahren. Guck mal, wie gut der absaust hier, du. Bremsen tut er auch gut. Ich meine, eins ist klar, der hat noch Trommelbremsen. Scheibenbremsen gab es da nicht. Die gab es erst ab 1964 bei dem Auto. Dann als 356 SC oder C Cabrio. Die kosten natürlich weniger, weil sehr viel mehr davon gebaut wurden. Ja, also laufen tut er, Spaß macht er auch. Ist ein Auto, kann ich euch wirklich empfehlen. Sowas würde ich mir kaufen. Ich meine, ich habe ja so viel Oldtimer, ich werde immer wieder gefragt, was ich mir eigentlich kaufe. Da gibt es eine ganze Menge Autos, die ich toll finde. Aber ein 356, das ist immer eine Sache, kannst du toll mit zum Brötchenfahren holen. Kommst du in der Stadt in jeden Parkplatz, der ist leicht zu lenken. Er hat auch genug Kraft hier. Das ist ein Auto, das würde ich mir selbst kaufen. Und vor allen Dingen läuft der toll hier. Das ist ein Auto, da habe ich ein gutes Bauchgefühl. Der fährt wunderbar. Für mich muss ein Auto nicht hundertprozentig perfekt sein. Es gibt ja teilweise restaurierte Autos, da ist alles fabrikneu dran. Würde ich gar nicht machen. Man fährt ja auch mal bei Dreck durch und so. Das kommt ja alles mal vor. Ich will ein Auto zum Fahren haben, ich will Spaß haben und habe ich hiermit. Hundertprozentig. Das ist ein Auto zum Spaß haben. Der schaltet sich schön, auch sauber. Also wirklich ein schöner Wagen. Und ihr könnt ja mal sehen, wir haben gerade 0 Grad. Wenn man gut angezogen ist, kannst du auch bei 0 Grad fahren. Es macht überhaupt nichts. Und er saust ab, er bremst auch sehr gut. Die Bremsen sind toll eingestellt. Da brauchst du gar keine Scheibenbremsen, sage ich mal. Es war zwar ein bisschen moderner, aber mein Gott, so ein Auto wiegt ja nicht viel. Der wiegt gerade mal eine Tonne. Das ist ja nichts. Und dann darauf verteilt 75 PS ist eine ganze Menge. Und das merkt man auch. Der fährt, der geht richtig los. Also mit Käferfahren hat der nichts zu tun. Der ist viel schneller. Ja, jetzt neigt sich unsere Probefahrt zu Ende. Ich denke mal, wir werden wieder so um die 20 Kilometer unterwegs gewesen sein. Das braucht man ja, dass man so ein Auto auch einigermaßen einschätzen kann. Also hier absolutes Spaßmobil, macht mir wirklich Freude. Hätte ich Lust mehr zu fahren, da könnte ich auch den ganzen Tag mit unterwegs sein. Macht einfach Laune, seht ihr ja, ich habe richtig gute Laune. So hat Porsche seinen Ruf begründet mit dem Porsche 356. Und ich kann auch verstehen, warum. Also ich brauche gar nicht einen 911er, der viel schneller ist und so. Der macht so einen Spaß hier. Ja, war genau das richtige Konzept in den 50er Jahren. Ist ja losgegangen so ab 1949 mit der Geteiltscheibe. Sind heute ganz teuer die Autos, weil sie selten sind, aber die ziehen nicht die Wurst vom Teller. Die haben mal eben 50 PS oder so, das kann man vergessen. Aber er hier, er saust richtig los. Ja, da vorne ist Beuerberg. Auto läuft toll, schaut mal geradeaus. Hier ist 30, hier müssen wir langsam fahren. Ja, liebe Freunde, liebe Porsche-Fans vor allen Dingen, ich hoffe, das hat euch Spaß gemacht, an meiner Seite wieder mitzufahren, bei so einem schönen Wetter heute auch. Wir werden den nächsten 356 sicher bald bringen. Nachher müssen wir einen Kompressorfilm drehen, das wird ganz anspruchsvoll, aber auch spannend. Bleibt uns treu, alles Gute, bis zum nächsten Mal. Euer Stefan Luftschütz und ciao.